Und damit wieder herzlich willkommen zu einem neuen Part, und zwar zum Part 2 von unserem magischen Abenteuer. Ich bin jetzt zwar an einem Warte komplett schnell, warte anderen schnell. Ort, ich bin einfach, ja, was? Warte schnell, warte, bleib bitte schnell stehen einfach. Also, als Freund hinzufügen, so. Ah, ja, das ist eine gute Idee. Auf jeden Fall haben wir es jetzt endlich geschafft, dass wir uns treffen, und zwar oberhalb vom Schiff. Ich bin vorher ja, das soll ich noch zeigen. Da könnt ihr rein, dort bin ich gerade eingegangen, ich muss reingehen, dann die Stegen runter. Dann ganz hinten. Und dann Also dort, man steht wieder Ruhe und dann hat es dort Rüstungen, die kannst du einfach nehmen. Also Johnny, Also ich gehe jetzt sind sie mir einfach weg. Ich weiß nicht, warum sie jetzt weg sind, aber dort hat es Rüstungen gehabt. Jetzt spawnen nur, wenn du dich. Warte, ich kann dir sonst geben. Lol, ich kann dir sonst Rüstungen geben. Ah, hast du sie? Schon. Okay. Ja. Dann ist gut, dann kommen wir wieder an Deck. Ich muss noch zum Schmied nachher mir ein paar Hosen machen. Okay, das Wegen ist Pyjama-Hosen. Schau mich an, wie beautiful. Ah, beautiful. Die Hose kannst du mir eigentlich geben, gell? Gell? Nein, das sind meine Hosen. Ist jetzt zerhackt. Aber warten wir noch schön auf den Sebi. Übrigens, da kann man eine Quest annehmen. Ich habe mir schon Sorgen gemacht, dass ihr gar nicht mehr aufwacht. Ah, so, ich bin jetzt schon Level 150. Gelatis Rast hierher Ja. Ich im Fall auch, so ein Zufall. Veteran 16, meine ich. Erinnert euch Dann habe ich jetzt schon die schöne Rüstung an. namens. Er war auf dem Weg an den Adlerstrand, einer alten Feste auf Kenatis Rast. Ich glaube, ich kann auch wieder auf Doppeldings. Doppelschwerter. Ja. Da, Ja. Wo sind jetzt? Sind jetzt beide wieder da? Okay, gut. Ja. Schau Ich sehe dich. Hast du die Quest angenommen von dem Mann? Ja. Ja, Okay, dann ist aber gut. ich gehe noch in die Stadt Also von dem Typ auf dem Quests Schiff annehmen. Ja. Warte, ich nehme gerade noch ein, zwei weitere Quests an. Durch die Teile. So Ja, für den viele sollte ich auch noch Besucher etwas da nehmen. so wenig Zeit. Und hast du auch so ein geiles Pferd wie ich? Nein, ich kann einen Eidechsel. Ihr euch kürzlich den Ja, zieh das mal hier. Ich habe einen Bär. Ich bin Ja, aber das ist majestätischer. Komm, Das ist majestic. wie du nicht aufsteigen? Wow. H. Ah, P, nein. Ha! P, genau, bei P flügen. Warte, wo sind die da? Da? Ja, Ich suche Ah, jetzt ich noch ein habe paar Johnny Quests. einfach anders. Ich habe einen gefleckten Kuvert. Folge mir am Quester. Ah, Turm, Ross und Dieb. Okay, welche Quest machen wir jetzt? Keine Ahnung, irgendeins, du bist der Quest. Die vermisste Ach, Mannschaft Quest machen wir jetzt. Komm mit. Wir machen jetzt die vermisste Mannschaft. Will ich das befehlen? Wir sind von Anfang an als Reiter, das hat man ja standardmäßig eigentlich auch. Ich meine, hallo? Hallo, man muss nicht 10.000 verdienen, um so ein Kackreiter zu kaufen. Ich habe sogar eine Katze. Ja, ist gratis. Und ein Bär. Und ein Ja, eine Schlabberpony. Und ein Eidechs. Und das Nee. kaiserliche Pony. Und ein Was noch mehr Kater. Quests haben? Ich kenne keinen. Oh, der In der Höhlenbär. Du hast noch mehr Quests haben, Lord Johnny. Ja, dann meine Quest an. Mein Name ist nicht Lord Johnny, mein Name ist. Lord Jonathan. Jonathan. Nein, mein Name Banks, ist James McJohnny. Jonathan Banks von not a fictional Leute. Okay, haben die das alle So. mit diesen Leuten geredet? Gut, können wir wieder rausgehen. So, today I just Ah, ganz witnessed vergessen, das kann ich something noch skillen. unusual. Ich auch. Skill ein gained undaunted. Habe ich keinen Ausschuss gesehen? Nein, habe ich nicht. Fuck, ich habe mich schon geskillt. Ist das das beschützte Schiff aus der Erde, Feind? Ah ja, das ist praktisch. Ich gehe kurz in die Schmiede, Leute. Ich habe gerade einen Zauber bekommen, der tut meine Gegner, wie lang? 4,5 Sekunden lang bewegungsunfähig machen. Das ist schon praktisch. Folgen die mir überhaupt noch? Nein, ich nein, hab ich gesagt, bin ich kann am schnell in die Skill am Schmiede machen. go etwas Ja, wir sind jetzt einfach am Questen, gell? Ich folge dir, Komm, Jo warte kurz, James Johnny. McJohnny. Nein, Mann, ich wollte jetzt questen, nicht das Schmiede Bullshit müssen machen. Nein, ich schmied ja gar Go nicht. on, Ich James schmelze nur rein McJohnny. und mach mir eine Hose. Ja, eben genau das, es dauert Ewigkeiten. Ey, Hose nimm nicht ist noch mehr. Nimm Rarität. nicht noch mehr Quests an. Ich meine, wie viel willst du jetzt noch annehmen? Alle, oder wie? Ja. Ich habe jetzt nicht In Material. deiner Haus Ich so komme. kompliert. Oh, schau dir das mal an. Meins, meins. Meins, eins. Sind ihr hier? Aha, ihr seid dort. Yeah, ich kann alles können mucken. Ich nicht. Bye, guys. Wieso fliehst du? Warte, Ich ich muss noch bin dort geholt rein. worden. Aus Versehen. Nein! Wir müssen da drin aber noch mit jemandem reden. Was? Was? Oh, da kann man eine richtig schön Rüstung klauen. Ja, genau, da muss eine Frau vorbeikommen. Sebi, du musst noch mit jemandem da drin reden. Ja, aber ich bin auf der Flucht. Das sind Ist sie egal, geheim zahl dein Bußzeug. Ja, wo Mach hat's dich nicht da einen toll aus Guard? mit dem Helm. Hat's auch gerade verwünscht. Macht kein Drama. Wir sind schlecht. Wie doch haben wir über Quest? Warte, hinten musst du noch. Pascal, schau, da hinten musst du noch irgendwo etwas machen. Hä? Mit der Frau reden, meinst du? Nein, wir machen gerade die vermisste Mannschaft. Ja, warte kurz, das sind Hasen. Scheiß drauf, ich klaue sie einfach. Ich nehme jetzt alle Quests an, während sie hier so langsam sind. Ich habe Hosen, der Herr. Haben Sie auch Hosen? Nein, ich habe dafür Roben. Aha. Aha, hast du also Sind ihr schon Roben. wieder raus, hä? Leck Bobby, du. Darf jetzt einfach nicht verwünscht werden. Wo sie den Unterschlupf die Hosen heilen. Schieben. Verschieben, hä? Leck Bobby, du. Das ist Fachjargon für ich behalte die Hosen, egal was passiert. Das sind meine besten Freunde und genau darum. Ich hab irgendeine Quest gemacht, die ihr noch nicht gemacht habt. Aus irgendeinem Grund. Ich habe auch in der Kriege mit so einem random Typ geredet und jetzt habe ich irgendeine Quest erhalten. Ja, den Quest mache ich nachher. Ich komme grad. Aber ich sag grad wirklich kurz zum Healer gehen. Eine Versucht niemals. Ich wiederhole. Weil ich habe gerade ziemlich viel gestohlenes Zeugs und ich wollte, dass es Yes. Katastrophe wird eure einzige Belohnung. abhanden kommt. Ich weiss nicht, wann er ist. Hinter der Kille. Grüße. Hi. Und da ist ja schon der Eingang in die Kanalisation. Haben ihr beide vermisste Mannschaft jetzt abgeschlossen? Also die drei Leute gefunden? Nö. Ich muss schauen, ich glaube, ich habe erst zwei. Ja, ich habe erst zwei. Holt euch mal die drei Leute, dann können wir endlich wieder weitermachen. Ja. Warte kurz, ich muss wirklich kurz zum Healer gehen. Ich weiß nicht, wo der letzte. Ja, zwei Personen jetzt momentan. Ich muss schnell schauen, wo der letzte ist. Da, wenn ich bin, hat's noch eine. Ja, dort bist wo du bist wahrscheinlich. Der Fall da. Oh nein, boah, wenn ich da runtergefallen wäre. So, jetzt müssen wir den D-Geil finden. Aber grad. Der geil! Ah, der Pascal ist auch noch. Kannst Du mich im ich Kreis muss schnell- denken. Ich muss schnell die Einfach Gilde bin ich nehmen. nicht beim Healer. Schauen, ob es da noch vielleicht etwas zum Klauen hat. Während wir am Quest sind. Ja, Easy klau, Mann. Wir müssen sowieso noch auf den Pascal warten. Grüße. Pff, das kann ich viel besser. Ah ja! Ja, ich verkaufe geschütztes Echt, ich kann gestohlenes ich dir Zeugs und hol klauen. zurück. Dann kann auch mein Kopfgeld blechen. Wenn mich doch nur niemand gesehen hat. Ihr seid Ah. der schlechteste Dieb, Noch so der ein mir heute zahnloses begegnet ist. Verbrecherschwein. Ah, ich höre einfach, dass der. Ah! Vielleicht haben wir hier mal eine einigermaßen schöne Rüstung. Oh nein, bitte nicht. Ach, bin beim Klauen verwünscht worden. Tot, Leben, Yes, tot, gehört. Leben, tot, Leben. Ich suche jetzt eine Wache. Ich habe 30%ige Chance gehabt, von dem her. Bist du wach, hä? Nein, du bist scheiße. Also, ich mache jetzt noch einmal richtig an der Quest weiter. Mach geschwind die Quests im. Wow, wirklich? Das ist dann nicht von dir. Hat die Hosen wählen? Also, in dem Fall, der CB ist parat, der Bask ist parat. Also, einfach können wir finden, die geil jetzt endlich machen. Pascal, Wo du ist hast auch der alle geil? drei gefunden, oder? Kannst du mir Nein, ich nachlaufen? muss nur noch einen finden. Ha, dann finden wir mal. Schneller. Kopf damit. Leck, Bobby, du. Ja, ich habe den falschen Ausgang genommen. Sorry, schau mal, wo ich bin. Ich habe den falschen Ausgang genommen, ich habe den alten nicht gefunden. Okay, das ist schon mal eine geile Orientierungssinn. Ich gehe auch mal zum der geil. Ich warte dort. Nein, ich ist jetzt weiss nicht, passiert? wo der andere Ausgang ist. Ziemlich weit außerhalb von der Stadt. Und zapp! Ja, das sind alle immer näher. Skadusch! Ich liebe meine Zauber, die sind voll OP. Rodka. Aber lieber die Leute, Ich bin die tot. Die kann man gut verstehen. Ja, ich hab mich da wiederbeleben. Oh shit. Run, Forest! Oh. Run for! Alive! Oh, die sind zwei Level höher als wir. Ups! Ich bin ein Geist, CB. Jetzt muss ich mich auch Erzittern. hier, da wiederbeleben. Hey, Und zapp! Und zapp! Und zapp! Du hast auch zwei Hände machen. Ja, voll, das ist genau die gleiche wie ich. So, wo ist jetzt der andere Nice, Letzte? mate! Und zapp! Und zapp! So, und jetzt muss ich noch geschwind die Quest in der Kriegergilde nehmen. You are dead. Ach, Und wir werden einen jetzt Bossgegner. zum Killet Sieg, ihn, killet ihn, solange er Boss ein Gegner ist. Ich bin tot. Han. Sack. Hab ich jetzt auch XP bekommen? Nö. Assassination zu 5 für Stärke. Hello, my Ah. friends! Ich muss nur noch eine Quest annehmen. Der Nein, Magier. das ist doch tot. Ja, scheiß Aber auf das ist Magier. nicht Sharks. Wo ist jetzt die Gilda? Da haben wir ihn ja. Oder, das ist eine Frau. Oh Gott. Wo muss ich jetzt hin? Da wo wir sind. Zum der Gilde. Damit, Der wir sind der Geil. auf Der Magiergilde. Ja, du musst zu der Geil. Ah, ja. Jetzt muss ich wissen, wo die ist. Da wo wir Reise. sind. Der fuck ihre Augen. Bleh. Das ist Was? für Augen. Das ist für Augen, die die hat. Irgendwie hat die nicht so viel an, wie sie sollte. Nein! Was? Oh, Du hast mich Kilder. getroffen, ich dich nach Hause kabliert. How is this even possible? You hacker. You cheater. Ah, ja, Du wirst, weil wenn ich du denk, es gehst du schon Freitag wieder. ist, noch deine Sprache verabschieden. Aha, ihr seid dort. Hinten. Ja. Wie die Digil. Eigentlich kann ich ja zwei Äxte in der Hand haben, aber ich finde nicht keine Äxte. Okay, die haben beide Äxte gehabt. Jetzt muss ich nur geschwind Ist zwei, drei Sachen unterwegs. droppen. Gut, ich weiss jetzt schon, wo der durch die Janka runtergeht. Die haben jetzt noch jemanden gehabt mit der Eisenachse, ich bin nicht ganz sicher, wenn ich gekillt habe. Oh Mann, es haben mich beide bemerkt. Hat das jetzt sein müssen? Red aber ab mit der dummen Kuh. Nicht noch nicht mit dir geredet. Wirklich? Ja. Red jetzt mit dir. Bin ich auch erledigt? Nein. Ihr gehört nicht zu Ich nehme kurz die Seeviper auseinander. Oh, level up. bin Magier. Hui. Mein Hund. Wuff. Miau. Mit Squeak. Oh yeah, verwandelt dich Eine Axt habe ich schon mal. Jetzt hat mir nur noch eine zweite. Was ist das, ein Beathänder? Ja, Mann, ich habe aber einzelne Äxte. Ja nicht, du kämpfst immer zwei Hände, ob du willst oder nicht. Nein. Nicht in ESO. In ESO kann ich das irgendwie auch noch ein bisschen bestimmen. Im Skyrim hättest du wahrscheinlich recht. Ich teleportiere mich mit dem Wegschrein, ich könnte euch nachher einfach mir nachher teleportieren. Ach man, jetzt ist die voll auf mich. Jetzt muss ich die zwischen noch umbringen. Hast du jetzt schon mit der Frau geredet? Ja. Oder warte, ich teleportiere mich Wir einfach durch bekämpfen Pascal. doch gerade einen Miniboss, weißt du? Und der Ah, den haben Bra. wir auch schon mal gekillt. Im Flammenstab der Heilung! Ein Flammenstab der Heilung, what? Geht jemand auf Stab? Er ist schon wieder da. Nein, ich bin Dieb. Eigentlich. Arschstuhl. Also ich teleportiere mich jetzt. Ja, der Typ scheint die alle 3 Sekunden zu respawnen. Schwör's, der Kai bleibt mich nicht machen. Komm doch einfach auf das schöne Schiff, wo ich auch bin. Alter, man mit die ganze Zeit schon der Arschstuhl. Geht mal von dem Wichser weg. Also, und jetzt teleportieren. Ja, mir steckt ein Bogen viel fest. Wir gehen da rein. Dort, Ja, passiert doch den nachher Quest einfach abgeben. Johnny nach. Okay. Einfach mir nachher teleportieren. Mach jetzt das Gleiche. Ups, ich bin komplett falsch Ort. Na egal, immerhin kann ich jetzt gratis zum Dorf gehen. Teleportiere ich erst nachher, wenn ich Bescheid sage. Oh, merci vielmal! Fick dich. Glitchbot. Bitzeli. Fick dich. Ja. Und schon bin ich da. Ich habe keinen Fehler beim Teleportieren gemacht. Irgendwie höre ich ein Klopfen. So, wählen wir halt nochmal den Johnny an. Wie auch immer, gehen wir mal zur Questgeberin. James McJohn ist so ein toller Name. James McJohn ist der Beste. Wo ist der James McJohnny? Kann ich dich noch beklauen? Was? Broschüre für die Hundeausbildung? Ich muss sie haben. Sie sind mies. Kannst du jetzt Ah, den Healer Mann! bringen und sie schieben lassen, mit sie von der Ich Waffe werde mein weggenommen. Kopfgeld nicht An euer Kopfgeld erinnert. Ja, und? Da, nimm die dreckigen 2 Gold. Immerhin entführen die einen nicht irgendwo durch und sagen dann: So, jetzt wird euch das etwas gut abgenommen. Ja, muss man alles nochmal neu quicksalten, weil wir dann alles aus dem Inventar nehmen. Ja. Das habe ich in Skyrim gehasst. Nun, zumindest ist Hanamo zurück. Ich muss noch mit dem Bootsmann nachher reden, müssen wir das auch noch? Oh, jetzt wird es schon. Seht mal auf. Keine Ahnung. Nun, ja, das sind alle. Nun wollen Ja, komm, von dem Quest mein erstes Beil über. Sicher ein Zweihand. Nein, es ist eine Einhand. Was, Ich hätte Johnny so eine zweite macht Einhand-Axt Axt. bekommen. Nein, ich mache Einhand-Axt. Also zwei Einhand-Axt meine. Ja. Der Tap Ah. Tap. Ach, Ich bin gerade da. Ich hoffe es. Hoppala, ich reise schon zur nächsten Insel, weil ich mit dem Bootsmann geredet habe. Auch wenn es eine Frau ist. Und bis. Sieht aber komisch aus. Hä, wer ist der? Ah, das bist du! Ja, der Sebi hat wieder ein bisschen Oh, shit. Shit! Ja, ist nicht schlimm. Wir kommen dir raus. Das ist von den Jahren Wachen gegangen. Bye, guys. Ich glaube, das Wasser You can't hat follow dich me nicht. in the water, bitch. Das hätte ich echt aufgegeben im Fall. Ja, Rette dich, Sebi! Nein, sie werden mich Wasser umbringen ist die im Fall. beste Art, Wachen zu entkommen. Aber sie werden mich umbringen, ohne Scheiß. Ja, musst einen Moment warten und dann schwimmst du am besten zum Bootsmann, wo dich außerhalb von der Stadt abladet. Okay, Quest. gut, ich werde nicht mehr angegriffen vom Gesetz. Sebi, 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 das ist so Hello, unser, my friend. das ist so unsere Batman-Höhle. Okay. Ich kill deine Krabbe. Und das ist auch ein perfekter Moment für eine Cut-Szene. Das heisst, dass ich da jetzt geschwind schneide und sage: Tschüss, bis zum nächsten Mal. Ja, ich bin nicht dabei.